Oh mein Gott Süßchener, ich bin so aufgeregt! Ich bin so aufgeregt! Oh, ist das süß! Ja! Was ist das? Was ist das? Was ist das? Nein! Nein! Okay! Fahrer, lass mich aussteigen! Oh! Alles Gute? Also du bist Hakan, ja? Ja, ja, ich Hakan! Was machst du vom Beruf? Bachelor, Molo, wirst du doch! Bachelor? Ja, ja, hab Anzug bekommen, mies Armani, Molo, guck mal! Und was macht ein Bachelor? Keine Ahnung, die meinten, komm her und mach Bachelor! Ich hab Geld, keine Sorge! Ich hab viel Geld, ja? Ja! Oh, dann spreche ich deine Sprache! Geh mal rein, ich kann Bachelor! Okay, okay, bis gleich! Bis gleich, bis gleich! Oh,�! China weiß ich nicht, aber eigentlich! formally geht der im NDR rang. Ohhhh, wohoohaaaaaam! Hohohoa! Ohhhhhhh! Hurray ! Oh これ! Komm her! Komm her! Was ist das? Eine wahre Frau hat some croven! Warte, bist du schwanger oder was? Baker, найmassja! Hast du gepasst? Oh, hast du gepasst? Was ist das? Ist okay. Akzeptabel. Besser als gar nichts. Geh mal rein. Die Kälte. Ja, also der Bachelor war voll süß, auch wenn ich dann so stand, so mit seinem schnüffeligen Sakko und so. Ich fixe sie alle. Also, als wir aufs Auto ausgestiegen sind, ich dachte, er ist so Türke, Kanaka, aber er war voll so süß, so einfühlsam, so weißt du, er direkt an den Arsch geklatscht. Erstmal rasiere ich alle, dann... Und was machst du denn hier? Also, ich bin hier, um die große Liebe zu finden. Eine Frage, kann man kurz Kamera ausmachen? Mhm. Was verdient so ein Bachelor? Ja, auf jeden Fall, Weimar sind richtig geil. Der eine ist bisschen fett, aber ein Loch ist Loch, ja, ist bei uns egal, ich will. Morgen bist du dran, ja, morgen du, okay? Hast du einen Schlampe, oder was? Nein. Was ist Schlampe? Hey! Komm doch! Hey! Psst! Chimba jetzt mal! Gib jetzt einfach Rosen, Mann. Guck mal, ich hab keine Rose gefunden, ich war Tankstelle. Ich hab Sujok. Sujok? Nimm Sujok! Du bist so romantisch! Ich nimm dich mit! Scheiss auf dich, ich nimm dich mit! Hallda ey, guck mal, ihr treckt mich an mein Hafer, ey. Ich war eh noch hier wegen Sujok an mein Hafer. I could be your boy You could be your boy